Reparaturstatusabfrage. Wie komme ich an die Infos? Sie möchten den Reparaturstatus Ihres Gerätes abfragen? Diesen können Sie jederzeit über unsere Internetseite erfahren. Wir zeigen Ihnen, wie das geht. Rufen Sie unsere Internetseite www.w-support.com auf. Klicken Sie rechts oben auf Reparaturstatus abfragen. Zur Statusabfrage geben Sie den 15-stelligen IMEI-Code Ihres defekten Geräts und Ihre Postleitzahl ein. Kleiner Tipp: Am besten notieren Sie sich den IMEI-Code bereits vor der Entsendung in die Reparaturwerkstatt. Sie können sich die IMEI-Angabe durch die Eingabe der Tastenkombination Stern Raute 06 Raute auf Ihrem Handy anzeigen lassen. Den IMEI-Code finden Sie auch auf Ihrem Kaufbeleg oder auf der Originalverpackung Ihres Geräts. Weitere Informationen dazu bekommen Sie durch einen Klick auf das Informationssymbol. Informationen zum aktuellen Status Ihres Reparaturauftrages erhalten Sie auf der linken Seite. Alle weiteren Details zu Ihrem Serviceauftrag erhalten Sie auf der rechten Seite. Dazu gehören zum Beispiel Ihre Kundennummer und die Fehlerangabe. Je nach Status der Reparatur vervollständigen sich die Angaben. Weiterhin können Sie sich bei mechanischen Defekten oder Korrosionsschäden ein Schadensbild Ihres Gerätes anschauen. Wenn die Reparatur abgeschlossen ist und das Gerät an die Versandabteilung übergeben wurde, haben Sie die Möglichkeit, Informationen zum Versandstatus über den Link zur Paketverfolgung zu erhalten. Für weitere Informationen besuchen Sie uns auf unserer Internetseite www.w-support.com.